Moin Leute und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. In diesem Video werde ich euch einmal zeigen, wie ich hier den Lüfterkonnektor bei der PS5 digital neu angelötet habe. Wenn euch das interessiert, dann bleibt doch gerne dran. Zombie Apocalypse. Als erstes habe ich hier angefangen, die Kontaktflächen neu aufzuschleifen. Leider habe ich vergessen, auf Record zu drücken und deshalb fehlt mir ein bisschen was von der Aufnahme. Ich hoffe, das passt trotzdem so. Ich habe hier mit einem kleinen Dremel gearbeitet. Ich packe euch da auf jeden Fall auch einen Link zu in die Beschreibung. Ich arbeite jetzt hier weiterhin die Kontakte frei. Auch bitte vorsichtig sein, dass hier nicht irgendwie zu viel auf Masse kommt, beziehungsweise vor allen Dingen, wenn ihr hier nur noch so kleine Lötaugen frei haben solltet, wie ich jetzt hier oben. Da müsst ihr echt aufpassen, dass ihr hier nicht unbedingt großartig Masse aufkratzt bzw. aufschleift. Das sieht bei mir jetzt auch weniger gut aus. Deshalb habe ich mir auch nochmal PCB-Lack geschnappt und hier die offenen Massestellen erstmal zugemacht, soweit es mir möglich war. So, jetzt ist der PCB-Lack erstmal ausgehärtet und wir haben die Massepunkte eigentlich einigermaßen abgedeckt und jetzt werde ich hier die neuen Ankerpunkte für den Konnektor freischleifen, damit wir dann nachher das Blech darauf auflöten können. Übrigens als kleinen Tipp kann ich euch noch empfehlen, nehmt euch ein bisschen Isopropanol, weil dann habt ihr nicht die ganzen Späne vom Schleifen irgendwie rumfliegen. Das ist auch nicht unbedingt so gut, wenn ihr die irgendwie unter das Bluetooth-Modul oder sonst wohin bekommt, könnt ihr euch auch einen Kurzschluss erzeugen. Also denkt da immer dran, lieber einmal zu viel sauer machen, als dass die ganze Konsole dann Jetzt habe ich angefangen, die Kontakte zu verzinnen. Dafür habe ich wieder ein bisschen Flussmittel aufgegeben und probiere jetzt die ganzen Kontakte erstmal zu verzinnen. Dafür habe ich eine relativ große Lötspitze genommen. Am Anfang hatte ich da ein bisschen zu wenig Temperatur, wie man hier sieht. Das hat nicht so optimal funktioniert. Dann bin ich so auf 350 ungefähr hochgegangen. Dann ging das Ganze schon etwas besser. Jetzt habe ich mir etwas Lackdraht genommen, also es ist einfach isolierter Kupferdraht und löte das hier bei den Massepunkten an beiden Stellen fest. Bei der Masse könnt ihr, wie gesagt, hier auch wie ich das gemacht habe, beide Seiten freischleifen, solange ihr da natürlich keine Leiterbahn oder ähnliches zerstört, weil ist ja sowieso Masse, da kriegt ihr im Prinzip keinen Kurzschluss, dann ist das auf jeden Fall ein bisschen fester. So im Nachhinein betrachtet hätte ich das auch am besten mit Kupferblech machen können. Das hat sich mit der Temperatur, die ich da verwendet habe, ein bisschen schwierig gestaltet. Aber ja, ich mache das ja auch zum ersten Mal, deshalb seht mir das bitte nach. Jetzt noch die andere Seite vom Lackdraht anlöten. Das hat mit der richtigen Temperatur auch einigermaßen gut funktioniert. Tastet da auch euch ein bisschen dran. Wie gesagt, ich habe das jetzt zum ersten Mal gemacht. Jetzt nehme ich mir hier ein Skalpell und eine Pinzette zur Hand und knipse den Lackdraht quasi ab. Da auch, wie gesagt, immer aufpassen, dass ihr da keine Leiterbahn dazwischen habt, aber das war bei mir jetzt nicht der Fall. Manchmal ist das ein bisschen hartnäckiger, wie bei mir jetzt zu sehen. So, genau. Und wie man hier jetzt auch gut sehen kann, war die Lötverbindung wohl doch nicht die beste gewesen, weil ich nicht genug Temperatur hatte und der Draht auch ein wenig zu dick war. Ich zeige es euch hier immer trotzdem. Wie gesagt, ich habe das erste Mal gemacht und jetzt löte ich das wieder dran, beziehungsweise habe mir den Draht jetzt schon mal zugeschnitten.
Jetzt nehme ich mir wieder etwas Lackdraht zur Hand an der kleinen Stelle, also beziehungsweise wo das kleine Lötauge ist, und löte das hier genauso wie beim anderen fest. Diesmal Gott sei Dank mit der richtigen Temperatur. Das hat dann auch schon um einiges besser funktioniert. Jetzt ist der Lackdraht hier festgelötet und ich werde das jetzt hier erst einmal sauber machen und dann alles nochmal ein wenig mit PCB-Lack verdecken, also dass ihr hier quasi an der unteren Stelle noch ein bisschen die Drähte frei habt. Ist natürlich auch nicht schlimm, wenn ihr da ein bisschen PCB-Lack drüber habt. Im Gegenteil, die sollten schon einigermaßen gut sitzen, weil ihr könnt das am Ende alles nochmal ein wenig freikratzen. Das ist überhaupt kein Problem. Jetzt kümmere ich mich um den Lüfterkonnektor. Man sieht ja auch schon, da ist relativ viel Lot drauf, also auch Lotbrücken en masse. Leider auch ein wenig Sekundenkleber. Ich werde jetzt hier erstmal probieren, das alte Lot runterzuholen. Dafür nehme ich etwas Niedrigtemperatur-Lotpaste und verteile die erstmal auf die alten Lotkügelchen beziehungsweise einfach aufs alte Lot, damit sich das ein wenig, mit weniger Hitze erwärmt. Das alte Lot ist jetzt runter, jetzt mache ich den Konnektor erstmal mit Isopropanol sauber und probiere damit auch ein bisschen den Sekundenkleber loszuwerden. Das hat tatsächlich nicht so gut geklappt, wie man hier jetzt auch sieht. Ich hatte tatsächlich an den Ankerpunkten auch noch etwas zu viel Sekundenkleber und habe das dann auf jeden Fall beim Verlöten gut gemerkt. Ich kümmere mich jetzt hier um die Ankerpunkte. Wie man sieht, ist da leider noch relativ viel Sekundenkleber drauf. Deshalb hat das Ganze, so semi-gut funktioniert, hat auch relativ gestunken und sich dann hier ein bisschen festgesogen an der Entlötlitze. Genau, das ist alles nicht so optimal gelaufen. Wie gesagt, ich habe das auch echt zum ersten Mal gemacht, also seht mir das bitte nach. Ich packe jetzt hier ein bisschen Flussmittel auf die freigelöteten Kontakte, um hier neues Lot aufzubringen.
jetzt wieder am Mainboard angekommen, kürze ich noch einmal den Lackdraht und kratze das Ganze hier ein bisschen frei und benetze das dann im Anschluss noch ein wenig mit Lot. Man sieht jetzt hier auch schon, ich habe jetzt hier etwas Lot aufgetragen, um die Ankerpunkte quasi wieder herzustellen. Dafür habe ich mir extra Kupferblech ausgeschnitten, also eine passende Form, damit ich den Ankerpunkt bzw. den Lüfterkonnektor auch wieder vernünftig verlöten kann. Ich nehme jetzt hier meinen vorbereiteten Konnektor, probiere den einigermaßen gerade auszurichten und löte den jetzt fest. Mit dem Multimeter habe ich jetzt hier einmal alles durchgemessen, also in der Mitte darf ruhig Masse sein, das ist kein Problem, nur rechts und links dürft ihr keinen Masseschluss haben, weil sonst bringt die ganze Arbeit nichts, hatte ich aber auch zum Glück nicht. Vor allen Dingen, wenn ihr sowas zum ersten Mal macht und das sich ähnlich gestalten sollte wie bei mir jetzt, dann misst das einfach nochmal durch. Da seid ihr auf jeden Fall auf der sicheren Seite. Jetzt von dem Kontakt, wo ich drauf bin, bis zu dem Kontakt dürft ihr natürlich einen Masseschluss haben. Das ist ganz normal. Aber sonst halt nicht. Was ich dazu auch nochmal sagen wollte, das ist mit Sicherheit nicht die schönste Lötarbeit geworden, ohne Frage nicht, aber ich habe das Ganze hier zum ersten Mal gemacht, also seht mir das bitte, wie gesagt, nach. Schreibt mir gerne Verbesserungsvorschläge in die Kommentare, bin ich immer für offen, überhaupt kein Problem. Die Konsole habe ich jetzt provisorisch zusammengebaut. Jetzt starte ich einmal durch. Wir sehen hier, der Lüfter dreht sich. Der dreht sich jetzt auch nicht übermäßig schnell, weil dann habt ihr eventuell die Lüftersteuerung nicht vernünftig mit angelötet. Da müsst ihr auch immer drauf achten. Aber soweit läuft hier alles ganz gut. Ich werde euch jetzt einmal noch die Reinigung von der Konsole hier hinten dran schneiden. Beziehungsweise auch das Auswechseln bzw. Neuverteilen vom Flüssigmetall. Wenn ihr euch das angucken wollt, würde ich mich natürlich freuen. Falls nicht, auch überhaupt kein Problem. Dann bedanke ich mich, dass ihr so lange jetzt hier zugeschaut habt. Ich hoffe, ihr konntet irgendwie was mitnehmen. Schreibt mir gerne Verbesserungsvorschläge in die Kommentare und ich bin raus. Euer PS Lover.